Hoi mitenand, ich bin Nadine und heute möchte ich euch gerne zeigen, was ich immer in meinen Wickelrucksack einpacke. Ich habe hier den Wickelrucksack von Lässig und drin packe ich als Erstes die Wickelunterlage, etwa 4-5 Windeln, Feuchttüchli und natürlich noch Säckchen, damit ich das Gaggi-Windeln oder Bissi-Windeln in ein Säckchen einpacken kann, dass es nicht stinkt oder irgendwie sonst etwas dreckig macht. Und dann habe ich auch Handdesinfektionsmittel, die ich einmal brauche. Und da in dieser Box habe ich noch ein Fiebermesser, falls er unterwegs krank werden, noch Bepanthen-Salbe und dann noch von Weleda das Füdli-Salbe für gereiztes Füdli, Pflegeöl. Dann habe ich noch Kochsalzlösung, für wenn er irgendwie verschnudderte Nase hat oder irgendetwas in den Augen. Und momentan ganz wichtig der Osa Zahnschäl. Und im Notfall habe ich auch noch Fieberzäpfchen dabei. Ja. Und dann habe ich in meinem Wickelrucksack auch noch die Apotheke. Zu der habe ich auch schon ein Video gemacht, das dürfen ihr dann gerne hier nachschauen. Ja, und im Sommer habe ich jetzt einmal auch noch die Sonnenbrille dabei. Nasstüchli habe ich auch dabei, das braucht man auch immer wieder. Und dann habe ich auch Ersatzkleider dabei. Ich habe 2 Sets Ersatzkleider dabei. Im Sommer habe ich einfach auch noch eins mit einer langen Hose, damit, falls es jetzt wieder kühler wird, dass ich auch noch etwas habe, um drüber zu ziehen. Und das Jäckchen nehme ich einmal auch einfach so noch mit. Dann habe ich einmal auch immer ein Nuschi dabei und ein Finkli habe ich einmal auch dabei. Genau, dann haben wir hier noch den Trinkbecher. Es kommt immer ein Trinkbecher mit, dass der Joshua immer Wasser trinken kann, wenn er Durst hat. Und da in seiner Parkertoast Box hat es einmal auch noch Cracker, die er dabei hat für den kleinen Hunger zwischendrin. Und was wir auch im Wickelrucksack haben, ist etwas Kleines zu spielen. Momentan haben wir gerade Autölis dabei, die ich einfach in einem Säckchen dabei habe. Die sind momentan sehr aktuell und darum sind die dabei. Ja, das wäre schon alles gewesen. In einem anderen Video zeige ich euch dann noch gerne den Wickelrucksack genauer zeigen. Und dann macht's gut. Tschüss miteinander!